when people are very critical of their parents. Eine spezifische Sache, wenn zum Beispiel Menschen sehr kritisch über ihre Eltern denken. I have a little problem with that. Dann habe ich ein bisschen ein Problem damit. Personally, when I hear it, you know. Ganz persönlich, wenn ich das höre. It, somehow it seems like saying I'm perfect. Es hört sich irgendwie so ein bisschen an, als würde jemand sagen, ich bin perfekt. I just happened to be born in a wrong family. Es ist mir einfach nur passiert, dass ich in der falschen Familie geboren wurde. That's what they're saying. Das ist das, was sie sagen. Do you really believe that? Glaubst du das wirklich? I don't think so. Ich glaube nicht. Maybe you're as good now, maybe it's due to your parents. Vielleicht, wenn du jetzt so gut bist, dann ist das dank deiner Eltern. You might be worse than who you are now without those parents. It's possible. I'm not saying guarantee. It's possible. Du könntest sehr viel schlimmer sein, als du jetzt bist, ohne diese Eltern. Ich sage nicht, dass es so ist. Ich sage nur, dass es möglich ist. If you're telling me, oh no, you have no idea about my parents. Wenn du sagst, na du hast keine Vorstellung. It sounds like you had a good parents. Es hört sich so an, als hättest du gute Eltern gehabt. No, I didn't. Nein, habe ich nicht gehabt. You know, my father was not good. Mein Vater war nicht gut. But the way you think, you know. In der Art und Weise, wie du denkst. I don't feel anything. Aber ich fühle da gar nichts. So far, not. Bis and I'm trying to keep that, even though I hear all the people are talking to me about complaining their parents, I've still kept my view. Right, correct, in that way, you know. It impacted me, influences me, you know. Aber auch wenn alle Leute um mich herum mir immer erzählen, wie schrecklich ihre Eltern sind, ich habe meine Sichtweise behalten. Es hat keine Auswirkung auf mich gehabt. When you grow up in a very difficult country, you know, challenging situations in life, poverty. Wenn du in einem sehr schwierigen Land aufwächst, herausfordernde Situationen, Armut. Lack of many, many things. Das fehlen viele, viele Dinge. Right? We are lucky here. Ja, wir haben sehr viel Glück hier. When you grow up losing country. Wenn du aufwächst und dein eigenes Land verlierst, alles your belonging, your belief. Deine Zugehörigkeit, deinen Glauben. You are thrown out in another country. Du bist not speaking language, in ein anderes poverty, Land, not have enough to eat, not enough to wear. Wo du nicht die Sprache sprichst, wo du Armut, in Armut lebst, your nicht genug is kind zu of essen, lost. Nicht, nichts anzuziehen, deine Seele you're ist verloren. To raise a child. Du versuchst ein Kind aufzuziehen. Of course you will not do as best you can. Natürlich wirst du nicht das Beste machen. Look at your life. Schau dein Leben an. Compare it with theirs. Und vergleiche es mit ihrem. Life is different. Das Leben ist ein anderes. You know, even the world is not as good, but still, you know, there is enough to eat. Auch wenn die Welt nicht so perfekt ist, so, aber es gibt place immer genug live. Zu essen. Es gibt einen Ort, wo healthcare, man wohnen kann. Social support. Es gibt education. Ein Gesundheitssystem, soziale Unterstützung. So much is there. So much, so much richness. So viel Reichtum ist da. Even then, you're not doing as good as you could. Machst du nicht das Allerbeste, was du machen you're producing könntest. Almost absolutely unnecessary stress. Du produzierst unnötigen, absolut and unnötigen stressing Stress. Out your children. Und stresst auch no deine reason, Kinder. No good reason to do what we do sometimes. Es gibt überhaupt keine guten Gründe, die Dinge zu tun, die wir manchmal tun. No, this is not fair to blame them. Es ist nicht fair, ihnen die Schuld zuzuschieben. If you're reversed in the opposite position. Wenn du in der umgekehrten Position wärst. For me, I can for sure say that I don't know for sure. Und für mich kann ich ganz sicher sagen, dass ich mir nicht sicher sein kann. If I will be good, as good as they were been. Dass ich so gut sein könnte, wie sie waren. So that is good enough reason to not to blame them. No. Und das ist ein Grund, der gut genug ist, um ihnen nicht die Schuld zuzuschieben. Well, we don't understand historical factors. Time has changed. Weil wir verstehen die geschichtlichen Tatsachen nicht. Collective Zeiten energy, haben sich geändert. Collective karma. Das kollektive. A suffering. Social. Die kollektive Energie, das kollektive Karma hat sich verändert. Das soziale Leiden.
They need to be factored in who they what how they behave and how they're suffering and what they did. Das muss man mit einrechnen, wenn wir darüber sprechen, wie sie sich verhalten haben und was sie if they are in this moment in the society. Wenn sie in diesem Augenblick in der Gesellschaft leben würden. If they're not being good. Und dann nicht gut wären. Then maybe a little more reasonable judgment. Dann könnte man vielleicht ein besseres Urteil abgeben. Otherwise, there's no way to blame them, you know. Aber sonst gibt es, kann man ihnen keine Schuld geben. I might be worse than they are. Ich könnte schlimmer sein, als sie waren. So I cannot say, looking at the whole world, problem here, problem there, my parents messed up, this messed up, as I am just perfect, you know. Ich kann nicht die Welt anschauen und sagen, hier ist ein Problem, dort ist ein Problem, meine Eltern haben ein Chaos angerichtet, das ist hier ein Chaos, so als wenn ich vollkommen wäre. A perfect being never have wrong views. Ein vollkommenes Wesen hat keine falschen Ansichten. Too much wrong view is a sign of not being the perfect being. Wenn man zu viele falsche Sichtweisen vertritt, dann ist es ein Zeichen dafür, dass man kein vollkommenes Wesen ist. I think it's good to be clear at that point. Ich glaube, es ist gut, darüber Klarheit zu schaffen.